Liebe alle, jage die Ängste fort und die Angst vor den Ängsten. Für ein paar Jahre wird es wohl noch reichen, das Brot im Kasten, der Anzug im Schrank. Sag nicht mein, es ist dir alles geliehen. Richte dich ein und halt die Koffer bereit. Zerreiß deine Pläne, sei klug und halte dich an Wunder. Sie sind schon lange verzeichnet im großen Plan. Jage die Ängste fort und die Angst vor den Ängsten. Dieser Text ist mir gestern eingefallen, als ich ein Interview geführt habe zur sozialen Lage von Kulturschaffenden jetzt in der Corona-Krise. Und Mascha Kaleiko hat 1907 bis 1975 gelebt, jüdischstämmig. Und dieser Text hat mir einfach Trost gegeben. und ich will sie noch kurz. 1-2-6-6-7. Euer Christian Sch annoying, Vögel. 1-2-6-8-9-9-10-6-8.